Hallo, grüßt euch, herzlich willkommen auf meinem Kanal zu einer weiteren Mod-Vorstellung für Transportweaver 2. Ich freue mich, dass ihr wieder mit dabei seid. Ich habe heute was Simples, Kleines, aber trotzdem sehr, sehr Feines für euch im Angebot, nämlich Ortseingangsschilder, die ja eigentlich jede Stadt hat, jedes Dorf, jede Stadt, jeder Stadtteil teilweise sogar. In Deutschland und auch in anderen Ländern natürlich, damit man auch weiß, an welchem Ort man gerade ankommt oder welchen Ort man verlässt. Das ist im Transportweberforum erschienen, hat der gute Schubi für uns gebastelt und zur Verfügung gestellt. Und sie sind auch selbst beschriftbar. Sehr, sehr coole Sache auf jeden Fall. Link ist unten in der Videobeschreibung und ein großes Dankeschön geht natürlich an den Schubi raus. Zu finden ist das Ganze hier unter Landschaftsbau und dann hier unter Icemaster. Ich habe auch auf Steam gesucht nach dieser Mod, habe da aber keine gefunden. Nämlich auf Steam gibt es ja den Modder Icemaster. Und kann natürlich sein, dass der Icemaster im Transportfieber-Forum Schubi heißt. Wenn ja, wenn das irgendjemand weiß, gern in die Kommentare damit. Und ja, wir haben hier das simple Ortseingangsschild. Snappt auch wunderbar an die Straßen an. Finde ich eine feine Sache. Haben wir hier für Deutschland, für Österreich, die Schweiz, Frankreich, Großbritannien, Italien, die Niederlande, Schweden und die USA. Sehr, sehr cool. Dann können wir uns hier noch einstellen, ob wir das Ganze schwebend haben wollen oder halt mit einem Poller unten dran, wo das Ganze drauf befestigt ist, oder halt Standard. Und dann können wir uns noch auswählen, ob wir hier ein Schild haben auf der Rückseite, ne? Und welche Farbe das ist oder halt nicht, dann ist das, was ihr auf die Vorderseite schreibt, auf der Rückseite dann halt durchgestrichen, wie man es ja kennt. Ne? Und dann das Ganze hier auch noch als Offset, wie weit das wegstehen soll. Entweder ganz nah, also auch auf der Straße. Wenn ihr hier zum Beispiel 0,5 Meter einstellt, ist es dann 0,5 Meter weg oder halt 2,5 Meter. Das ist dann die Entfernung vom Straßenrand. Aber ich denke, dass hier so 1 Meter ist schon ganz in Ordnung. Und halt die Skalierung, wie groß das Ganze sein soll. Man kann es übertreiben oder man kann es halt so winzig machen, dass kein Autofahrer das Ganze lesen kann. Ich würde sagen, 100% passt hier schon. Und die Rotation halt noch. Dann ist die Vorderseite, die Rückseite, wird dann halt einmal um 180 Grad gedreht. Jetzt bauen wir das Ganze mal. Ich mache aber hier, um euch das mal zu zeigen, machen wir es mal. Das war falsch. Das hier brauche ich so groß wie möglich. Stellt euch das hier hin, dann steht da natürlich No Name, dann klickt ihr nochmal drauf und dann könnt ihr hier oben das Ganze umbenennen. Machen wir mal Kassel und dann seht ihr hier wunderbar, steht Kassel und auf der Rückseite steht Kassel durchgestrichen. Sehr, sehr cool. Wir nehmen jetzt mal, was fällt mir als erstes ein, eine lange Stadt. Nehmen wir mal Mark Groningen. Gut, das passt auch noch drauf. Ihr könnt aber natürlich das Ganze hier auch so, dann wird das geteilt. Also wenn ihr da, wo ihr die Leerzeile reinmacht, teilt er quasi das Ganze. Ne? Ich weiß gar nicht, ob das auch mit mehreren Leerzeilen geht. Nein, dann nimmt er immer die hintere, wo er dann das Wort quasi teilt. Und das Ganze dann in zwei Zeilen schreibt. Jetzt wollen wir aber mal gucken, wenn wir hier jetzt noch viel wie möglich. Gut, dann wird das natürlich ganz klein. Übertreiben wir es einfach mal komplett. Ne, der schreibt hier alles drauf, was ihr da reinschreibt, aber es wird dann irgendwann unlesbar und Leerzeile. Und dann teilt er das Ganze. Aber so einen langen Ortsnamen gibt es wahrscheinlich eh nicht. Wenn ihr jetzt zum Beispiel, wenn ich mal hier Kassel, Leerzeile, Bettenhausen, ne, dann haben wir das so. Also ihr könnt dann auch Ortsteile quasi hier drauf schreiben. Eine echt geniale Sache, muss ich euch ganz ehrlich sagen. Das ist wieder mal so eine Sache, an die man eigentlich gar nicht so richtig denkt. Für den Schönbau natürlich absolut genial. Kann man aber auch im Wirtschaftsspiel definitiv sich auf die Karte stellen. Dann hat man halt schöne Ortseingangsschilder. Und das Ganze sieht auch wunderbar aus. Und wenn wir das Ganze jetzt hier so bauen, dann haben wir hier hinten das Ganze als weißen Hintergrund. Nehmen wir nochmal hier Kassel. Und dann fehlt halt das Durchgestrichene.
Ne? Könnt natürlich das Ganze auch noch konfigurieren, wenn das Ganze schon steht. Das ist auch kein Problem. Könnt ihr auch noch mal, nehmen wir mal Schweden. Und den schwarzen Hintergrund ist natürlich mit schwarzer Schrift ziemlich bekloppt. Deswegen nehmen wir hier auch mal Nein. Und dann sieht das Ganze so aus. Also wirklich sehr, sehr schön. Klein, aber fein. Großen Dank geht nochmal an den Schubi raus. Ich wünsche euch viel Spaß damit und tut mir einen Gefallen, wenn ihr das benutzt. Immer einen Like da lassen oder mittlerweile geht ja im Transportführerforum auch Herzen und lachender Smiley. Und da gibt es ja viele, viele Formen der Danksagung und einen netten Kommentar, weil ne, immer dran denken, alle Mods, die wir bekommen, sind vollkommen kostenfrei. Und das macht das Spiel weiterhin aus. Kommt jetzt die Konsolenedition erstmal ohne Mods. Weiß ich nicht, ob man da lange Spaß dran hat. Also, ich freue mich und wünsche euch viel Spaß damit. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.